Just your name, just your chambers, just your love, and my mother's sons, and my own vineyard, and my soul. Alea Jagda ist! Die Würfel sind gefallen! Zu behaupten, dass die hochherzigen Anstrengungen der Demokratie, sich international durchzusetzen, dass über die Fragen des Lebens entscheiden, Gottes Willen ermittelt und bitte, und was die Geschichte bestimmt, das sind Taubenfüße und wo sind die Adlerschwingen? Nichts als eine rousseauische Verballhornung des Ius Divinum, welches weder mit Natur noch Vernunft etwas zu tun hat. Ich weiß es jetzt, Joachim. Ich weiß es doch jetzt! Ich will gut sein, Joachim. Ich will gut sein. Ich will dem Tode keine Herrschaft einräumen über meine Gedanken, Joachim. Verstehst du? Der Tod ist eine große Macht. Darin besteht die Würde und die Menschenliebe. Nur darin und in nichts anderem, Joachim. Verstehst du? Der Tod ist eine große Macht. Ja. Der Tod ist eine große Macht. Man nimmt den Hut ab. Man wiegt sich vorwärts auf den Zehenspitzen in seiner Gegenwart. Er selbst trägt die Würdenkrause des Gewesenen und man selbst, man kleidet sich starr und schwarz und streng zu seinem Erix. Wird doch aus diesem Weltfest des Todes, aus dieser schlimmen Fieberbrunst, die den regnerischen Abendhimmel ringsum entzündet, einmal die Liebe steigen. Ein schlechter Reim, ein abgeschmackter Reim. Die Liebe steht dem Tod entgegen, Joachim. Nur sie, nicht die Vernunft, ist stärker als sie. Nur sie, nicht die Vernunft. Gibt's gütige Gedanken, verstehst du, Joachim? Hilfsgang! Ein Schritt vor und zwei zurück. Warum arbeitet das Schaf nicht? Du faule Socke. Aber ein Tisch mit dir, ja? Nichts kannst du. Oh, wow. Wow. Das ist ja cool. Das ist ja richtig gut.